Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Vlog hier auf meinem Kanal. Und ja, ich hoffe, euch geht's gut. Mir geht's nicht so gut. Oder ja, sagen wir mal so, den Umständen entsprechend geht es mir eigentlich schon noch relativ gut. Aber ja, und zwar ist es eine lustige, ja, oder weniger lustige Geschichte eigentlich. Ich bin vor 2 Tagen, also dass Bescheid weiss, um was es geht, ich bin vor 2 Tagen bin ich zur Nacht auf einen Notfall gegangen, weil ich so extreme Halsschmerzen hatte und auch sehr schlecht Luft bekommen habe in dieser Zeit, in dieser Situation. Bin ich ins Spital und die haben dann Blut genommen und halt einen Scheissdreck auch gemacht und dann haben sie bei mir auch so einen Corona-Test gemacht. Und ja, jetzt haben wir heute Mittwoch und ich sollte eigentlich irgendwie in den nächsten paar Stunden Bescheid bekommen, ob ich Corona habe oder nicht. Bin ziemlich nervös irgendwie, komischerweise, obwohl das es ja halt auch ein Virus ist oder ein Grippe ist, klar, ist es ein bisschen, kann es grob enden oder es kann ganz gar nicht passieren oder ganz schlicht nur sein. Allerdings muss ich sagen, dass mein Hals in den letzten 2 Tagen jetzt, also nach dem Spitalbesuch, eigentlich ein bisschen wieder besser geworden ist. Also es ist ein bisschen zurückgegangen. Ich persönlich behaupte jetzt nicht, dass ich auch Corona habe, weil ich glaube, wenn ich Corona hätte, hätte ich mehr Probleme oder so, würde ich schwächer sein oder noch kaputter sein, denke ich mal. Aber eben, es gibt auch Leute, die Corona haben und gar keine Symptome zeigen. Darum, ja, schon noch speziell eigentlich so die Situation. Ich bin jetzt auch natürlich in den letzten paar Tagen oder jetzt eben auch gestern oder so, bin ich gar nicht unterwegs gewesen. Bin immer daheim geblieben, ich habe nichts gemacht gehabt. Ja, hauptsächlich eben zum niemand anders anstecken halt oder so. Ja, jetzt warte ich halt mal noch, bis etwa so um 2, 3 sollte ich, glaube ich, Bescheid bekommen. Und ja, ich hoffe, dass es negativ ist, dass ich wieder aus dem Haus raus kann, weil es scheisst mich hure an da drinnen. Und in dieser Zeit kann ich sonst nichts anderes machen als nur gamen. Und ja, also es war schon noch strange gewesen und also ich kann jetzt euch nur sagen, der Corona-Test ist jetzt gar nicht schlimm. Also ich habe schon Videos gesehen von Amerika, wo sie so fast einen Meter langen Stab einem da ins Nasenloch reinjassen und dann hinten runtergehen. Also bei mir ist sie etwa so viel in die Nase hineingegangen und hat sie gesagt, das langt schon eigentlich. Ja, also von dem her ist gut, ist nicht schlimm gewesen, ist nur ein bisschen, also es war ein bisschen unangenehm gewesen, weil es halt so ein bisschen etwas Dickeres war halt so. Aber ja, und ja, jetzt warten wir halt mal. Ich mache mal so den Vlog noch ein bisschen weiter. Es nimmt mich wunder, was nachher rauskommt. Ich bin schon nervös, es ist schon ein unangenehmes Gefühl. Du weißt aber nicht so, ja, willst du jetzt die nächsten 10 Tage auch noch müssen daheim hocken oder nicht? Oder wie sieht es aus? Darum, ja, schon noch tricky, man, schon noch tricky, echt. Aber ich denke, ich melde mich mal noch einmal, sobald ich irgendetwas weiss oder wenn ich mehr weiss, besser gesagt. Und ja, wir sehen uns nachher wieder. Jo, es ist mittlerweile der übernächste Tag schon. Und zwar, also es ist negativ gewesen, also ist alles gut. Aber ja, an dem Tag, wo ich angerufen habe, habe ich das Ergebnis noch nicht gehabt, darum musste ich später noch mal anrufen, beziehungsweise am nächsten Tag anrufen. Aber es ist alles gut. Gestern waren wir Deutsch gewesen, jetzt gehen wir heute an den See und dann dürfen wir gehen. Jo, es ist mittlerweile schon der nächste Tag wieder. Ich habe gestern gar nicht mehr aufgenommen. Ich wollte noch etwas aufnehmen, was einfach vergessen. Ja, wir sind einfach noch auf dem See gewesen, haben dort etwa so 3, 4 Stunden gechillt und dann nachher sind wir heim, haben noch etwas gegessen und haben dann noch ein bisschen TV geschaut. Ich habe dann nachher noch ein bisschen gestreamt auf Twitch und dann hat sich's eigentlich schon vom gestrigen Abend. Jetzt haben wir eben schon, wie gesagt, den nächsten Tag wieder. Ich bin jetzt so nebenbei noch gerade das Video schneiden, die letzte GTA 5 Folge, die ich noch aufgenommen habe. Jetzt muss ich dann wieder alles aufnehmen. Ich habe keine Aufnahme mehr im Köcher, sage ich jetzt einmal. Das Video hier kommt wahrscheinlich heute oder morgen. Also heute ist jetzt der Samstag, der 22. Ich habe so eine Bibel bekommen, und regt mich auf. Und ja. Sonst weiss ich auch nicht, was noch sagen. Ich weiss auch nicht, wie lange das Video ist. Ich glaube, das Video wird hure kurz sein, wenn es mich nicht täuscht, weil ich habe ja dort nur ein bisschen angefangen, über Corona labern und dann nachher sind wir am See. Aber eben, ja. Ich hätte können aufnehmen, wie wir ins Deutsche gegangen sind, habe ich nicht gemacht, vergessen. Und ja, es ist, manchmal verhänge ich es einfach, irgendwie die Kamera vorzunehmen und etwas aufnehmen. Aber ja, ist jetzt halt mal so, ist nicht so schlimm. Ja, aber ich würde mal sagen, ich tue das Video so schon beenden. Ich weiß keine Ahnung, wie lang das Video ist. Wahrscheinlich etwa nur 2, 3 Minuten. Ich werde es da nicht unnötig in die Länge ziehen. Darum sage ich jetzt mal, ja, falls euch das Video gefallen hat, dann bewerten. Wie immer, lasst das Abo da, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und sonst sehen wir uns einfach im nächsten Video wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.